Das Tausend Zäckchen mit dem Lakers Käppchen Ein Tausend Zäckchen mit einem Lakers Käppchen lief durch die Wiesen. Und traf einen Riesen. Der sprach es an. Was ist dein Begehr? Na ja, dann gib mal dein Handy her. Mein Handy? Das könnte dir so gefallen. Gott, ich könnte dir eine knallen. Kein Problem, kein Problem. Ist ja schon gut. Gut, ich nehme auch gerne deinen Hut. Meinen Hut? Den kannst du gerne haben. Es ist ein Hut mit tausend Schaben. Und tausend Zäckchen mit seinem Lakers Käppchen trägt einen Hut. Der steht im Hut. Die tausend Schaben, die hat es vergraben. Und die zäckchen trägt einen Helfer Morken. Alles Moral. Sohender Flach. Alles im Hut. Alles leuto.